Lieber Joe, leider ist mir erst jetzt aufgefallen, wie viele Tage schon wieder vergangen sind, seit du das letzte Mal etwas von mir gehört hast. Hast du gedacht, dein alter Kumpel hätte sich vom Rand der Erde in die Tiefe gestürzt? Wie weit wollt ihr denn noch? Wir wollen nur zum Strand. Wie schön, ich war noch nie am Strand. Willst du mitkommen? Als ich heute Morgen aufgewacht bin, hätte ich nicht gedacht, dass ich heute noch das Meer sehen würde. Sieh nur mich an. Lieber Joe, es würde dich freuen zu hören, dass ich eine ganz tolle Freundin habe. Na, was denkst du? Es ist so schön. 8 Millionen Menschen in dieser Stadt, aber nur sie zählt für mich. Sie hat mich ihrer Familie vorgestellt. Hey, ich bin Harlan. Wer bist du? Ronnie. Freut mich, dich kennenzulernen. Was machen Sie so, Harlan? Ich habe auf einer Ranch gearbeitet. Davon gibt's nicht viel in dieser Gegend. Liebst du mich? Ja. Früher mussten die Revolverhelden spannen und schießen, alles in einer Bewegung. Du warst mit ihm schießen? Wie kannst du nur sowas tun? Du wusstest doch, dass mein Vater durchdrehen würde. Wir werden heute Abend darüber reden. Und du bist hier, wenn ich nach Hause komme. Sie sitzen auf meinem Pferd. Was? Wir sind hier nicht mehr im Wilden Westen. Wir sind hier im San Fernando Valley, Junge. Sie sind Abschaum. Ein Niemand, der sich wünscht, er wäre jemand. Ich muss dich und Lonnie da rausholen. Ich bringe euch irgendwo anders hin. So etwas kannst du doch nicht tun. Sind Sie das? So fliegt das Ding auf Sie zu. Ist das Ihr Cowboy? Mein Dad kann jede Sekunde hier sein. Ich musste dich einfach sehen. Habe ich mich klar ausgedrückt. Wenn ich dich nochmal mit diesem Spinner sehe, dann breche ich ihm sämtliche Knochen im Leib. Weißt du, manchmal kann sowas wenigstens klare Verhältnisse schaffen. Du wirst mit mir reden! Ich will aber nicht mit dir reden! Das ist auch das Einzige, was wichtig ist. Dass wir beide zusammenhalten. Aus den Federn, Goldkehlchen. Die Kleine ist weg. Was ist mit der Show? Ich sag mal, die Show muss weitergehen.